Okay, uns erwartet der VfB Stuttgart. Und die sind Neunter. Ich schau mich kurz rein in die Tabelle. Also ich bin Dritter, hinter Bayern und Dortmund. Und Dortmund immer noch ungeschlagen und ohne Gegentor schon. Scheiße. Und Stuttgart, Neunter. Ja gut, die sind da zumindest besser dran als in der Realität. Mittlerweile bald ein Abstiegskandidat. Trikots passen. Und diesmal ist Mascherano nicht in Form. Ich hoffe mal, es ist Triebal in Form. Jawohl, der darf spielen. Dann wird er Kapitän da. Das ist möglich. Also ist er schon. Gut. Und ansonsten, weiß nicht. Ich muss da ein bisschen umbauen. Alvaro außi. Anderson auch nicht fit. Scheiße. Geht er mit? Diekmeier bleibt da draußen. Und Beister ebenfalls. Darf er nämlich Tesche mit. Und Raphael genauso. Gut. So, der VfB Stuttgart im Heimspiel gegen den Hamburger Sportverein. Und wir wollen natürlich gewinnen, damit wir oben dabei bleiben. Torun. Molinaro. Und es gibt Einwurf. Die Flanke wird nix. Wobei, hat noch. Ibisevic. Okay, geklärt. Und diesmal lassen wir uns nicht so festnageln, gell? Gegen Madrid sind wir ganz schön hinten drin gestanden. Aber erfolgreich. Was war denn das? War kein Torschuss. Khedira. Leitner. Ibisevic. Und Sakai. Erwischt nicht. Der Japaner erwischt nicht. Campbell. Und Shea, der Amerikaner. War nix. Chamberlain, war die erste Torchance. Und es gibt Elfmeter, schön. Es gibt Elfmeter, oder? Jawohl. Der hat mich gefoult. Gut, es war kein großes Foul. Kein schlimmes, aber es war ein Foul. Wo ist er hin? War Foul. Und hat einen Strafstoß zur Folge. Aber es schießt ihn. Wer schießt denn? Ich lass mal ihn schießen. Triebal. Kann der das? Schon, oder? Ich will's hoffen. Nach links. Jawohl. Und somit führen wir durch Triebal, der Defensivmann. Dank eines Strafstoßes. Und man muss sagen, die Elfmetersteuerung, gell? Is um einige schöner als vor Jahren noch. Vor Jahren, wenn man nur ein bisschen nach links irgendwie da hat, dann ist er meistens oder immer daneben gegangen. Ich find, am besten war die Steuerung bei Ding, die Elfmetersteuerung bei International Superstar Soccer. Der Vorreiter von Pro Evolution Soccer. Hat man da so ein Zielding gehabt. So was wie ein Visier. Halt aus. War eine Chance, gell? War eine Chance. Abstoß Adler. Und Campbell hat einen Kopfball erwischt. Unglaublich. Freu mich richtig. Sonst springt er grad vorbei. Diese Pfeife. Weg die. Keiner Lust? Doch, Schär hat Lust. Haggui, Schwab, wieder Haggui, Molinaro, Khedira. Schön, nächste Foul. Und Lasogga. Ja gut. Wir wissen ja, Lasogga, kein Sprinter. Und guter Einsatz von Silva, gell? Ausnahmsweise. Aber das gibt Abstoß. War gar nix. Kirschbaum. Leitner. Sakai. Und erwisch ich noch. Jawohl. Campbell. Scheiße, in die Schnauze. Harter Einsatz. Ah ja, pfeift nicht lang. Schon gut. Was treibt denn er? Spiel zurück. Gentner. Maxim, Leitner. Ja, ich hab mir schon gedacht, gell? Abseits. Hätt mich gewundert. Wobei, schön, ummert. Da waren wir ziemlich gleich auf. Und wieder ruckelt's. Die Sau ruckelt. Ibisevic, war nix. Faires Tackling. Ein Grund für die Fans zum Pfeifen. Weil die sonst nix zum tun haben. Alla sogar, da muss man starten, Kumpel. Jetzt is nix. Oh Gott, Entschuldigung, vorbei. Ja, vorbei. Scheiße. Gibt Ecke. Herr Spenno. Der Lasogga, was treibt der da? Der hat ja ziemlich verplant, ha? Silva. Und Chamberlain gegen Sakai, wer schneller? Sakai. Maxim Ibisevic. Silva. Erwischt nicht. Molinaro. Und Ranocchia bereinigt es. Auf harte Weise. Das Problem is, der Lasogga, ja, der steht zu weit im Mittelfeld. Muss ich mal weiter vorn stehen. Und es startet Campbell. Das geht ja ach net. Kä Abseits, gibt's des? Selten. Hätt ich gemeint, der pfeift Abseits. Hau drauf. Scheiße. Es gibt Ecke. Hab noch unerwartet den Ball erwischt. Und Lasogga, oh, der war gefährlich. Der war ja richtig gefährlich. Aber gut, es steht zur Halbzeit 0:0 für uns. Und zwar dank eines Strafstoßes. Wegen Foul an Schär. Und Schmidl hat den gemacht. Jetzt is die Frage, gell? Mag ich wechseln? Mit Chamberlain war ich net so zufrieden, muss ich zugeben. Geht aber. Der war halt net besonders. Liegt aber daran, dass er net in Form is. Es kommt Fernandinho. Substitution taking place. Der is a bissel mehr in Form. Vielleicht reißt er mehr. Und Motta. Ja, lässt den Ball net nimmer. Aber kämpft schön. Motta. Hingefallen. Er is hingefallen. Gestolpert. Da startet einer. Die faulen Säcke, die. Ja, Schär. Mit dem rechten Fuß, gell? Der hätt schon passt. Haben wir eigentlich jemand besseren im Freistöße schießen? Ich weiß nicht. Vielleicht von links, also von der rechten Seite. Lieber eben schießen, ja, links was. Vielleicht kann er das besser. Kann ja sein. Und Lasogga. Lasogga macht es. Hätt ich gar net gemeint, gell? Geht rein. 2:0. Es steht 2:0 auf jeden Fall. Nochmal. Wie war das? Das ist die Ecke von Schär. Auf Campbell. Der erwischt den irgendwie. Und das ist, weiß nicht, wer das war. Er passt zurück und er erwischt ihn irgendwie. Er läuft nur rein. Er schießt noch nicht mal. Aber scheißegal. Drin ist drin. Sakai. Leitner. Wieder Sakai. Fernandinho. Und Lasogga. Den erwischt er. Nein, erwischt er nicht. Leitner. Der jetzt. Abseits. Der is halt sowieso abseits gewesen, oder? Mann schon. Bestimmt. Selten der Fall, dass das nicht so ist. Hingefallen. Schwab. Und das war ein Rempler von Schär. Aber wir spielen auf Pressing, gell? Immer fleißig draufgehen. So, Motta bereinigt das. Und Campbell ist wieder angekommen. Unglaublich. Der wird noch. Dauert immer lang, bis er Kopfballtor schießt. Gar nix. War gar nix. Und der liegt immer noch, der arme Kerl. Pech gehabt. Net mein Problem, gell? Sakai. Gentner. Und Schär. Erwischt net ganz. Wieder Schär. Heit ziemlich auffällig, gell? Amerikaner. Jetzt werd ich mal wechseln. Und zwar gefällt mir Kempelneck. Der spielt halt drunter und drüber. Dafür kriegt Lasogga einen Kumpanen im Sturm. Und zwar den Argentinier Icardi. Der hat nämlich das Siegtor geschossen gegen Madrid. Motta. Campbell. Er macht's, er macht's net. Knappe Sach, gell? Scheiße. Und Lasogga, jawohl, der ist drin. Der ist drin. Ich gemeint, der geht drüber. Das heißt Doppelpack für den Deutschen. Da hat er noch erwischt, gell, der Torwart. Und dann wirft der auf, schön, raus damit. Vor die Füß von Fernandinho. Und es war kein Abseits, gell? Es war noch ein Verteidiger dazwischen. Und in der Zwischenzeit wird gewechselt. Moment, mach nochmal. Einmal kann ich noch. Und zwar, wer geht runter? Weiß nicht. Du vielleicht? Wenn du runter. Verteidiger. Tu den rein. Damit er Spielzeit kriegt. Steht eh 3:0, gell? Nicht so tragisch. Kein Problem für Adler. Und Sakai ziemlich einsam. Scheiße. War eine gute Parade, ha? Scheiße. Hätt fast geschissen. Gentner. Didavi. Was ist das so? Sissoko. Icardi wieder. Und es läuft Schär. Was jetzt? Könnt ihr euch entscheiden. War kein Foul, gell? Lasst halt ziemlich viel durchgehen. Seltener Fall. Wieder Schär. Ja, Alter. Musst du laufen, gell? Was war das? Was? Es gibt Gelb gegen Motta. Warum? Hat der ihn umgehauen? Na gut. Und Schär. Der Amerikaner nochmal. Das, glaub ich, hätt ich besser machen können, ha? Das wär besser gegangen. Einiges. Wär mehr drin gewesen. Spielball. Khedira. Heit spielen mer ziemlich ungenau, gell, muss ich sagen. Und Lasogga, jawohl. Der Hattrick. Der lupenreine Hattrick. Wobei der heit gar net so gut war. Hat er aa ziemlich fehlerhaft gespielt. Aber macht drei Tore. Letztendlich juckt es keinen, gell? Hauptsache gewonnen. Und wir haben 3 Minuten noch. Und hat en. Adler hat en. Gleich der Erste. Didavi. Unfall. Ist hingefallen. Und Gelb gegen Schär, oder? Gelb gegen den Amerikaner. Ja, bin ein bissel zu spät gekommen. Und Auschi in Rente geschickt. Karriere beendet. Jetzt kriegen die noch Chance. Scheiße. Und die schießen ein Tor. Diese Idioten schießen ein Tor, schön. Ibisevic. Na ja, gut. Ein Ehrentreffer. Weil er aber net abpfeift, schön. Jetzt halt. Gut, wir gewinnen. Verdient mit 3:1. Na, mit 4:1. Mit 4:1 gewinnen wir.